Eines Nachts im Sommer schlief ich ein und hatte Angst, dass ich in meiner Familie nie etwas ändern würde und ich mich für immer allein fühlen werde. Hey, mein Name ist Dante. Hey, mein Name ist Aristoteles. Alle nennen mich Ari. Freut mich sehr, Ari. Ich kann dir beibringen, wie man schwimmt. Ich halte dich. Vertrau mir. Meine Eltern wollen verhindern, dass ich so werde wie mein Bruder. Du hast deinen Bruder? Er ist im Gefängnis, also reden wir nicht über ihn. Ich habe Dante kennengelernt. Er ist süß. Dante ist mein Freund. Du hast dich irgendwie verändert. Gefällt mir. Wie hast du vor, den Sommer beginnst zu feiern? Wie ist das mit dem Kerl aus? Also? Dante hat gesagt, du bist schlau. Ich bin nicht so schlau wie er. Ich werde für ein Jahr fortgehen. Was? Werden wir noch Freunde sein, wenn ich aus Chicago zurück bin? Lieber Ari. Ehrlich gesagt, vermisse ich Al Pesso. Ich denke ständig daran. Und ich denke an dich. Lieber Dante. Tut mir leid, dass ich nicht geschrieben habe. Vielleicht muss man manche Dinge einfach mit sich selbst ausmachen. Ich kann das nicht. Dante. Es hört sich normal an. Ich bin nicht normal, Dad. Dante! Gelten irgendwelche Regeln für uns? Wahrscheinlich schon. Wenn du nicht zu mir halten kannst, würde es mich umbringen. Du musst aufhören, davon zu laufen. Irgendwann werde ich alle Geheimnisse des Universums entdecken. Ich bin nicht zu mir. Untertitelung des ZDF, 2020